Eins, zwei, drei, hey! Spielspaß mit den Welpenfreunden. Spielspaß mit den Welpenfreunden. Ich bin Bingo. Ich bin Rolli. Und was jeder mag. Ist spielen im Garten, im Hund aus und das jeden Tag. Hey! Spielspaß mit den Welpenfreunden. Nicht blinzeln. Hehehe. Oh. Oh. Ah. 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 Ha. Hm, mh. Nach dir. Hm. Hm. Anstarrwettbewerb? Wer zuerst winzelt oder wegguckt, hat verloren. Und der andere kriegt das Leckerli. Ich fühl schon, dass ich das Leckerli in meinem Bauch haben werde. Du hättest es beinahe geschafft. Ich bin ein Roboter. Ich bin kein Roboter. Wir haben beide verloren. Das heißt, wir müssen dann wohl teilen? Das hätten wir schon längst tun können. Hey ihr beiden, eure Leckerli sind aufgegangen. War nur noch ein Star. Was denn? Wusstet ihr das nicht? Gar nicht komisch. Keine Sorge, Auf hat doch immer noch ein Leckerli in Reserve. Lecker. Natürlich nach dir. Nein, nein, du darfst zuerst. Ich bestehe aber darauf. Tippt oder klickt hier für weitere Videos und seht eure Lieblingsfreunde auf Disney Junior. Ja. Ja.